Hoi Ops. Hoi Ops. Und schon wieder kein Bau. Nachrichten sind faul. Du hast recht. Du hättest schon sollen fallen, das ist recht. Weißt du, Empathie ist manchmal wirklich so ein totaler Scheißkill. Oh, und jetzt geht das Dodge Monkey Zeug los. Irgendwann geht es Snake Eye. Snake Eye, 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 Snake Eye. Ich glaube, die nicht. Könnte den theoretisch wegschieben, aber da steht mein Ding da mega gefährlich. Das gibt einen Block, oder? Ohne Reroll und irgendetwas. Ich muss zuerst. Scheiß Tail, hä? Liebe Zuschauer, schau mal mein geiles Kink, das drei Elfen blockiert. Beides scheiße. Das ist wegen dem blöden Pink. Ah, das ist wegen dem Schwanz. Ja. Ja gut, aber 3 plus ist immer noch solid. Da habe ich noch eine Minute. Hast du da zwischendurch? Oh, hast du nicht. Ja, liebe Zuschauer, da sehen wir mal einen mega geilen Klammerschwanz. Na, was zu viel war, war zu viel. Ja, Aber gut, ich jetzt- find also- das ziemlich okay. Das ist jetzt schon ein bisschen riskant, was du da machst. Wieso? So mit einer? Ja, eben. Ja. Also, das Gal war scheiße gewesen. Ist jetzt auch das zweite scheiße gewesen. So, ich muss mal schnell schauen. Also. So. Ich gehe überall mit 3 plus durch, hä? Ist egal, durch wie viele Tackles sind. Und das ist noch ein Reroll. Ja, das Gut mache ich gemacht, sicher. Mach ich sicher nicht. Ich wollte nur mal schauen, was das Tante so anzaubert. Ja, du kannst, also mit dem normalen kommst du jetzt wahrscheinlich raus. Ja, also mit dem normalen wäre es krass. Ja. Ja. Also du tust schon mit einem Scheiß ich weiß nicht, ob das so schlau ist, tust du mir You're building a cage around the wall. Ja, ich sollte vielleicht etwas anderes machen, als das wir machen. So, da kannst du nicht hier jumpen, oder? Du kannst da nicht jumpen, du kannst da nicht jumpen. Also ich kann noch viel, wenn der Tag lang ist, aber das erste. Ja, du kannst das, komm. Hau weiß! Nein. Was hat der Movement 8? Hihihihi. Ja, es ist jetzt ein kleines Risiko, dich da reinzujumpeln, aber ich meine, da hinten dodgest du durch und dann kannst du dort einen Angriff starten. Ich glaube, das ist das grösste Risiko, wenn du dort reinjumpst. So und so. Ja, dort hast du natürlich einen Zweier. Da hast du sogar einen Zweiwurf, da hättest du einen Einwurf. Nein, dann lande ich so. Das ist zwei. Das ist nicht gestunt. Ah, scheiße. Nein! Für was soll ich ja foulen? Du foulst jetzt auch. Ja, jetzt machst du einen Touchdown. Ah, ich weiss, wer solche Reden halten, ja, und da kommt es genau anders raus. Also wenn du jetzt keinen Touchdown machst, bist du ein Noob. Oder So machen sie ein Druck aufsetzen. Du hast Pech wie ein Ohr. Ja, eben genau. Und das ist ja nicht so unüblich bei mir. Ja, jetzt bist du selber schuld. Wieso? Das ist der Reroll schon gebraucht. Ja, da kann ich doch nicht für einen Double Skull haben, hallo? Hättest du nicht müssen wegblocken, hättest du einfach durchdodgen. Ja, hätte ich können, ja. Wahrscheinlich wär's. Du hast 2 plus, nein 3 plus, hä? Zweimal, dreimal, ja, okay. Ist okay. Ich könnte jetzt schnell anschauen, was besser wäre gewesen. Nein, ich habe weißt, falsche Taktik von Anfang an, ganz schlecht. Wir sind auf den Saurus rumschlagen, einfach das Kings, pro Runde ein King vermöbeln. Hat XP gegeben für meine Wardancer und Ich glaube, die Schwachstelle bei den Saurer-Teams sind echt die Kings. Ohne das Kings ist Ball Ja, ich weiss das eigentlich, weil ich habe gegen Stefan hure Mühe gehabt und im zweiten Spiel habe ich es so gemacht. Und dann ist er plötzlich nur noch mit Dings da gestanden. Und sie gehen schnell raus. Ja, das ist so. Ja, Kratzer. Jetzt muss ich schnell schauen, ob ich da potenziell einen Scheissdreck gemacht. Mit dem kommst Ich mag den her. Go for it. Mit dem müsstest du rechts rundherum tanzen. Du kommst her. Wie viel Zeug haben wir noch? Oh, das sind natürlich auch hure viel Zeug für dich zum Touchdown machen. Ich werde. Das ist ja. Aber ein Zug kann ich rauströdeln, oder? Da kommst du nicht her. Ich muss 11 raushauen, sonst sieht das übel aus nachher. Also wenn du das schaffst, genau der, ich sag das im Fall. Ja, ich werde es versuchen. Mindestens auf Touchdown-Linie schieben. Ja, ich will es auch versuchen, logisch. Gibt mir schon zwei. Oh nein, nur eine. Proxy umschmeißen wäre ja auch noch geil. Ach komm, das können wir. Es wäre aber schon schön, wenn das Ding noch umging. Weißt du was? Machen wir zuerst den Zug, hä? Ah, da muss ich nochmal dodgen. Das schaffe ich im Fall, mal schauen. Das schaffe ich. Ah nein. Schon beim ersten nicht. Sicher nicht. Low! Ich möchte anmerken, du hast dich zweimal selber verletzt. Ja, das ist so. Ja, ich werde nicht Waldorf spielen, genau aus dem Grund. Das schiebt mich anschiessen nachher. Ich mache glaub, primär Ork und sekundär Dunkelelf. Und hoffe, dass ich nachher darf, wechseln. Das weiß ich aber auch nicht. Darfst du nachher wechseln? Ja, natürlich, es ist ein kompletter Reset, oder? Und du spielst jede Startliga. Also, wenn du wechselst Team, dann geht es in die Startliga. Und dort startet bist du eh, ja. Nein, du darfst sogar auswählen. Jetzt kannst du sogar noch einen rausziehen. Dort. Ja, ich bin mir halt eben am Überlegen, soll ich das. Ich meine, du kannst einen One-Turner ist unrealistisch, ein Two-Turner ist machbar. Also, ich würde jetzt im Fall schon nicht machen. Wieso willst du es machen? Ich meine, hau auf mich ein. Ich mag jetzt mit Cam her. Ja, mit dem vielleicht. Ja, ich mag her. Mit ein bisschen Glück. Nein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doch, ich mag her. Ein bisschen dodgen. Nein, magst du nicht. Ja, offensichtlich nicht. Oh, aua. Nein, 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 nein! Was? Nicht so! Ist eigentlich auch ein interessantes Team, oder? Eigentlich wieder eine solide Rüstung. Haust du jetzt auf meine Skinks umeinander? Geht's noch? Ja, du kannst ja dodgen. Ja, mach ich. Das geht nicht, die sind doch so herzig. Jetzt macht er das grosse Waldelfen nicht, ich glaub's nicht. Ich wette wieder. Sheep, sheep. Ja, das ist jetzt natürlich schade. Das ist natürlich schade. Gut, da kannst du wieder raushüpfen, aber kannst du gefährlich hüpfen? Dort hin und dann dodgest und dann machst du einen Angriff. Wäre theoretisch durchaus möglich. Ja, viel Würfeln, aber es geht manchmal. Das geht manchmal. In der Tat. Nein, Mighty Blow. Okay. Der hat gar kein Mighty Blow. Es ist nicht schön, es ist nicht schön, es ist nicht Dodgen. So, jetzt soll ich das Risiko eingehen. Also, du machst Hüpf. Dodgest da rein, da hast du recht viele Tackle Zones. Haust drauf mit einem Würfel. Du hüpfst da oben ist schlechter, aber da unten kannst du durchaus durchhüpfen. Du hast Reroll 2. Nein, das klingt dir nicht, vergiss es. Nicht mal dir. Nicht mal dem Würfelgott. Oh, der hat noch Block gesehen, erst jetzt. Black, black, black. Schade, hä? Ich brauche echt Reroll, aber ich kann ihn nicht mehr. Ja, dann muss ich halt. Nein, Block. Ja, wenn die alle Block haben, die Saurus. Uiuiui. Just go for it. Hä? Ah, willst du mir ins Touchdown einschupfen? Lieb, ja. Nice. Wie habe ich gesagt? So. So. Aber wieso so? Ist jetzt der Blitz? Nein, jetzt ist der Blitz nicht mehr der. Kotzt die Wand an. Ja, den Seich habe ich oftmals mit der Kislev gemacht. Ja, also jetzt hätte ich nicht gegangen. Jetzt kannst du noch fallen. Wie viele Züge sind es noch? Zwei. Also, lass mich überlegen. Ich könnte einen faulen. Mit dem 6 plus. Wenn es schief geht, wird der rausgepfiffen. Und ich kann den Touchdown in der nächsten Runde machen. Ja, ich glaube, das ist eine solide Chance. Und ich sage, Empathie ist scheiße. Also, Ja, wenn es gelingt, gehe ich raus. wenn es Also wenn gelingt, er wäre es verletzt natürlich geil. ist, kann ich aufhören. Aber mach nur. Ja, aber so musst du spielen. Es tut mir echt leid, das habe ich jetzt in den Ja, letzten paar ich Tagen sage gelernt. nur, wenn es gelingt, kann ich hören. Das ist schon lustig. Aber versuch's. Also, zum Gewinnen musst du es machen. Also, das Spiel ist eh schon kaputt. Sind wir ehrlich. Ja, boah, würde ich jetzt nicht sagen. Also wir wissen, ich weiss, wie schnell Elfen sind und du spielst Elfen gut. Also. Ah, ja, schon, aber das ist. Ich bin auf den scheiß Faul recht. Schon wieder ein bisschen viel Würfeln. Hm? Ja, aber es spricht nicht gut für mich, meine Würfel. Ja, meine Pechsterne ist wie. Habe ich gemeint. Ja, der Preis der Überheblichkeit. Was so weit. Nein, hallo. Komm. Ja, aber es ist jetzt grad schon nicht gut mit meinen Würfeln, du. Ach, das kommst du gar nicht an. Du kommst ja gar nicht runter. Hast du die letzte Zug, musst du einfach nicht allzu lang machen. Ja, klar. Aber gleich Absicherung muss sein. Die Frage ist für was, aber okay. Ah, wenigstens das. Oh, das hab ich jetzt verbockt. He. Sicher einen Touchdown verbockt. Geil gemacht. Gut gemacht. Ah, ich hätte den anderen müssen. Ja, schade, ist es schade. Okay. Gut, liebe Opser, Bots und andere lustige Leute, ich mache Pause. Ja, warte schnell schauen, ob sie aufstehen. Ja, aber ich meine, schlussendlich ist es eine erfolgreiche Halbzeit für dich gewesen. Ich bin Angriff was vereitelt, weil ich so eitel gewesen bin und so blöd. Und jetzt bist du im Angriff und das schaffst du locker. Ja, locker im Fall nicht. Du bist für mehr Leute als ich. 3 mehr. Moment, bin wieder da.